Wo ist er? Der Jäger des Kopfgeldes. Hett kee Schwein do, schü. Do werd widder mackert. Wenn er links umgeht, dann kummt eine Wache. Dann geht's rund. Scheiße. Bumm, andere Richtung. Ja, e paar Meter lauf ich noch. So, mol do drum. War der schon mol? Goaßbock, hau ab. Den brot ich. Do sin widder die Abgeschworenen. Woher seid ihr gekommen? Der Brandschatzer. Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Aus eurem Fell mache ich mir ein schönes. Steckt eure Waffen weg und folgt ohne Geschrei. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Die Verschwörung. Woher seid ihr gekommen? Bumm, bin futt. Wobei, wenn ich se do schlung, steigt do mei Kopfgeld? Haben wir geschafft. Steigt net. Des heißt, die dürfen des, ich dürf des net. Do drum, wie kumm ich do uffi? Ach so, die Himmelszuflucht. Die kenne mer jo schon. Und wir laufen noch e paar Meter. Vielleicht kummt er do noch daher. Schaut allerdings net so aus. Bumm, drauf geschissen. Andere Mission. Die silberne Hand. Wo find ich denn die? Wo hammer des? Oder des Messer. Do unten. Lichtung der Ahnen. Bei Falkenring. Ich hörte, dass ihr diese widerlichen Hexen zur Strecke gebracht habt. Gut gemacht, Gefährte. Hexen? Net nur ne. Kodlak getötet. Jorrvaskr angegriffen. Wie konnte das innerhalb der Mauern von Weißlauf geschehen? Pass auf. Wir haben doch Silberband, oder? Do geht was. Ein Rubinring. Weg das. Der Schmuck für Himmelsrand. Produziert vom Bayerischen Kater. Der Ahnenschimmer. Oder wie hat des geheißen? Die Lichtung der Ahnen. Bumm, Trophy. Des is ma net gut. Der Wimmerwind. Ein südliches Bollwerk. Man könnt ja fliegen. Wär einfacher. Und schneller. Hier muss es sein. Die heilige Lichtung der Ahnen. Beide do, schon, oder? Nicht sonderlich beeindruckend, oder? Wenn dieser Ausflug umsonst war, werden euer Freund Dexion und ich nach unserer Rückkehr ein paar ernste Worte zu wechseln haben. Ja, erinnert. Da waren wir schon mal, gell? Wow. Seht euch nur diesen Ort an. Hab ich da einen Dolch geholt oder so? Kann des sein? Niemand gewesen. Ich bezweifle, dass es in ganz Himmelsrand einen Ort wie diesen gibt. Es ist wunderschön. Hey, eine warme Quelle. Messer der Anziehungskraft. Das Schnittmesser? Nun, wir haben das Messer. Jetzt müssen wir nur noch einen dieser Canticum-Bäume finden. Die Rinde, aha. Schnitt einmal. Hoffentlich mögen die Motten die Rinde so sehr, wie es Dexion gesagt hat. Ahnenmottenschwärme anlocken. Wie tun das? War das einer? Seht sie euch an. Sie haben euch definitiv ins Herz geschlossen. Und wenn ich mir das nicht einbilde, beginnt ihr zu schimmern. Die schimmert? Hier, Motten. Do umkreist mich schon das Ungeziefer. Sieben an der Zahl. Wobei, die kriegen wir hin. Sind eh überall. Nummer 6, einer noch. So, meine Motten hab ich. Können wir die Schriftrollen ja lesen. Die Lichtsäule. Und da lese ich. Was hat er gemeint? Die Schriftrolle der Alten. Na gut. Der is so gedacht, oder wie? Alles in Ordnung? Ich dachte schon, ich hätte euch verloren. Ihr wurdet kreidebleich. Sprich mit Serana. Aha. Babe, bist du am Werk? Ich konnte es in euren Augen sehen. Ihr machtet den Eindruck, als wärt ihr ganz weit fort. Und Auriels Bogen? Wisst ihr, wo wir ihn finden können? Dann ist es fast vorbei. Wir können diese lächerliche Prophezeiung endlich aus der Welt schaffen. Wo liegt diese Schwarzfallhöhle? Dann lasst uns jetzt aufbrechen. Ich will dort ankommen, bevor mein Vater die Gelegenheit hat, uns aufzuspüren. Berührung des Himmels. Finde Auriels Bogen. Muss ich jetzt mal wieder rausfinden. So, die Buam da. Woher seid ihr gekommen? Die könnten irgendein Problem haben. Hätt ich gesagt. Werd ich mit denen fertig? Schon, oder? Ich such mir den Ausgang. War der da rum, oder wie? Ja, da drüben schon. Auf der anderen Seite. Wie komm ich da mit? Wobei, da is ganz schön. Geh mal schön drum, Abi. So, was ist da los? Hector Vilkas, die gehört direkt dazu. Ich tu mich Luder. Spinne. Autobahn. Und hinaus, da ist er. So, ich sag mal, wir machen noch eine Mission, ha? Bevor wir eine Pause machen. Da darf ich nicht stehlen, wie sagt denn das? Hat jemand was dagegen? Nicht, oder? Der bewundern da rum hat. Jetzt werden wir noch den einen erledigen, ha? Sag du dazu. Wachentor, der Elfe. Wo war denn der? Da drum. Und da drin war die Höhle schön. Da waren wir schon mal. Da ist Magat. Von der Höhle aus, da, ja. Das ist der beste Weg. Wo ist die Höhle? Da ist. Die räumen wir das nächste Mal ab. Da bei zarten Klängen zum Elfen. Dann ziehen mer das Vieh ab. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Das ist logisch. Es wird euch eine Lehre sein. Oh, schön, du. Dein Henker kommt. Da plansch ich ummi. Durch die kalten Fluten. Wo schon meine Falle? Wer haust denn du? Hier drüben! Ich schwöre es, ich werde dich töten. Auf die Schweine! Ich würd den fressen gern. Ich habe genug von euch. Wen bin ich geschlungen? Vor allem Stellung halten. Euch um, wenn ich es muss. Moment, Verstecker. Um den Baum. Den Traum. Was haben die da? Eine Höhle. Aber wegen dir bin ich gar nicht gekommen. Links von mir. Ja gut, Schickel, gell? Mehr da hinten. Man lässt sich immer zu leicht ablenken. Komm, wieder am Weg. Aha. Det der Kopfgeldjäger? Jetzt, wo's nix wusst. Bleibt sofort stehen! Tatsächlich. Auf euren Kopf ist in Reach eine ziemlich hohe Belohnung ausgesetzt. Bezahlt mich und ich sorge dafür, dass euer Name reingewaschen wird. Ich hab das Gold nicht. Der beschwört. Ihr hättet nie herkommen sollen. Warte, warte mal. In Reach. Wie schaut du aus? 24.000, echt? Haben sie es erhöht? Jetzt haben sie kein Kopfgeld. 22.000, das ist wenig. Mutter. Der Bescheid, Bescheid. Gut. Verschlungen. Oder Pech gehabt. Ihr seid eine Schande für eure Stadt. Wird euch eine Lehre sein. Die Kohle wollt er nicht. Dafür hab ich seine Kohle. Er hat die Chance gehabt. Er hat sie nicht genutzt. Oh Gott. Das ist eine Dwemer-Ruine. Der Mann kann was Längeres werden. Man, bei den Dwemern, das ist immer gut verzweigt. Was war das? Gefallener. Der ist. Jetzt ist er gefallen. Woher seid ihr gekommen? Ist das alles, was ihr könnt? Mir geschafft. So, wo geht er da rein? Die Map sagt, da hinten irgendwo. Da bei den Kieh. Oder dort rund. Da wird der Hebel schee. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle, nur weg von hier. Nein, Moment. Geduld di. Geh wieder, ey. In ein Stück. Mach mal. Ein Meisterkarter wie ich, der kann das. Der springt über Stock und Stein. Und das dürfte eine Falle sein. Horch hin da. Ich komm jetzt.